Hallo lieber Gerd, das hier ist bereits die 10. Klappe, um dieses Lied aufzunehmen, denn ich habe es eigentlich gerade erst geschrieben und werde dir auch danach mehrere Informationen dazu geben. Allerdings habe ich es bisher doch immer hingekriegt, auf halber Strecke das Lied zu verkacken. Deswegen, ich hoffe, dass dieser Versuch nicht scheitert und ich dir dann dementsprechend hinterher gratulieren kann. Und sich dann kauft es jeder.
lieber Gerd, auf diesem Wege wünsche ich dir alles erdenklich Gute und Liebe aus Kanada für diese, sag ich mal, doch interessante Zeit, wenn man dann doch 30 ist und man darüber nachdenkt, wie schnell die Zeit eigentlich vergangen ist und man eigentlich gar nicht abwarten konnte, damals erwachsen zu werden. Ist das jetzt so ein bisschen dieses Alter, wo man dachte, so, oh, mit 30 geht's dann bergab. Mein Knie tun weh, wenn man sich irgendwo auf der Sportmatte breit macht. Und auch so kann man nicht mehr so viel ab, ne? Das ist hoffentlich in dem Lied etwas wiedergespiegelt worden. Ansonsten noch was ganz Persönliches, außer diesem Lied natürlich. Ich bin wirklich froh darüber, dass sich das bewahrheitet hat, dass man halt auch in unserem Alter irgendwie noch so ein bisschen verspielt ist und sich eigentlich wenig geändert hat, was so dieses Miteinander und, angeht, die gleichen Witze noch irgendwie gerissen werden, auch wenn man es abends nicht mehr ganz so lange aushält und nicht mehr so in Feierlaune ist. Aber diese Vertrautheit ist eigentlich ja, immer noch da zwischen uns und ich bin sehr froh, dass diese Freundschaft so lange gehalten hat bisher und dass eigentlich alles so wie immer ist. Und genau das wünsche ich mir auch für das nächste Mal, wenn ich dir das nächste Lied schreiben muss. So, jetzt genug der Schwafelei. Ich wünsche dir eine ganz tolle Feier mit Verwandten und Freunden. Lass es ordentlich krachen. Vielleicht ist es dann mit 40 halt doch wieder schlimmer, die nächste Runde Geburtstag. Also genieß das hier richtig und ich drücke dir einen ganz dicken Kuss auf aus Kanada. Tschüss!